Hallo zusammen und heute stelle ich euch wieder einen neuen Mod vor von LS 2013. Zwar handelt sich es hier um einen Jeep, wie zu sehen, in Blau gehalten, also so eher ein komisches Blau, ist ein typisches amerikanisches Fahrzeug. Ja, wir schauen zuerst mal in den Shop kurz. Hier ist das Jeep Wrangler. Kilometerstand und so angegeben, also ziemlich realistisch gehalten, die Beschreibung schon mal. 25.990 Euro. Hier ein kleiner Text dazu. Eine 3,6 Liter V6 Maschine. Also richtig Dampf von Mods Wanted. Download-Link unten in der Videobeschreibung. Natürlich von der Originalseite. So, wir testen den mal. Von außen her schaut er sehr gut aus. Ziemlich real. Auch hier innen das Cockpit alles. Sehr real. Die Texturen gehen auch. Passt auch alles. Gut, das Fahrverhalten ist eigentlich auch relativ gut. Schafft eben um die 100 km/h. Ist ja auch eigentlich realistisch für sein Auto. Auspuffqualm ist auch schön. Also das Fahrverhalten ist nicht schlecht. Bremslichter und so hat er natürlich auch. Blinker ist auch verbaut, oder? Ja. Vorne gelb, hinten rot ist der Blinker. Das ist klar, weil es ein amerikanisches Auto ist. Ja, das haben wir auch. Warnblinkanlage funktioniert auch. Was haben wir noch? Wir haben eine Anhängerkupplung, da kann man einen Anhänger dazu hängen, wenn man will. Sound ist auch nicht schlecht. Normales Licht funktioniert auch spitze. Ja. Viel mehr gibt es dazu eigentlich nicht zu sagen. Kann man ja auf der Originalseite noch einiges drüber nachlesen. Ich wollte euch nur zeigen, der Mod funktioniert. Bisschen driften, nee, geht nicht. Okay. Dann schauen wir uns nochmal die Lok an. Zeige ich mal. Die ist komplett fehlerfrei. Also der Mod hat keine Fehler. Auch nicht groß mit 4 MB geht. Ich wünsche euch viel Spaß mit dem Mod. Ein Download zahlt sich aus. Ein Like bzw. ein Daumen hoch oder positive Bewertung für den Mod kann auch nicht schaden. Und wir sehen uns in der nächsten Mod-Vorstellung. Weitere Mod-Vorstellungen findet ihr auf meinem Kanal. Könnt ihr mal vorbeischauen. Und wir sehen uns bestimmt wieder. Also, ciao Leute, viel Spaß.